Hi Leute, bis vor einer kurzen Weile saß ich noch auf der Couch, habe mir gedacht, boah, stressige Woche hinter mir, jetzt ruhst ich mal schön aus. Aber dann hat es mich gepackt. Ich habe aus dem Fenster geguckt und dachte mir, komm, schnappst dir die Kamera, verlegst das Abendessen nach draußen. Und so habe ich es gemacht. Ich habe meinen Rucksack gepackt und ich bin jetzt heilfroh, dass ich das gemacht habe, weil ich mich echt so ein bisschen rausgequält, aber als ich dann draußen war so richtig herrlich, einfach raus, frische Luft, laufen, gucken. Ja, und jetzt strome ich durch den Wald. Schau mal, was der Sturm hier angerichtet hat, die Sabrina. Und habe was Leckeres zu essen dabei. Ich werde mir ein kleines Shelter bauen. Meinen neuen Schweizer Kocher. Das ist so ein uraltes Militärset. Ich weiß nicht, ob ihr es kennt. Da passt auch dieser Notkocher rein. Das werde ich mal austesten. Und habe ich vorher noch nie probiert. Und dann mache ich mir schön in der Pfanne, brutzel ich mir was Leckeres vom Hobo. Jetzt fällt es mir ein. Ich habe Öl oder Fett vergessen. Naja, muss die Wurst ein bisschen triefen. Ist ja egal. Genau. Und jetzt laufe ich erstmal ein schönes Stück. Bewegung macht ja auch glücklich. Herrlich, Leute. Den Schweinehund überwinden, Schuhe an, Rucksack drauf und ab nach draußen. Herrlich. Ich bin hier gerade den Berg hoch und hier ist so ein bisschen ebeneres Fleckchen. Vielleicht mache ich hier mal ein Shelter hin. Hier sind auch wie so Kuhlen. Ich vermute mal, das waren vielleicht von Rehen Schlafplätze. Hier sind auf jeden Fall überall solche Plätze, wo das Laub weg ist, alles ein bisschen platt gedrückt. Hier sind bestimmt 8, 9 solche Plätze. Meine Vermutung ist eben, dass es Rehe waren, die hier die Nacht verbracht haben oder irgendwann mal eine Nacht verbracht haben. So, jetzt schaue ich nochmal weiter. Ich habe hier so eine schöne Lichtung gefunden. Ich wollte jetzt auch nicht weiter in die Richtung laufen, weil da fängt jetzt ein Naturschutzgebiet an. Beziehungsweise nicht Naturschutzgebiet, sondern Vogelschutzgebiet. Und ja, da wollte ich einfach nicht die Tiere stören. Ich mache mir jetzt hier erstmal eine schöne Tasse Tee, genieße mal ein bisschen den Ausblick. Erstmal ohne Shelter und dann gucke ich nochmal weiter, wo ich mir ein schönes Shelter bauen kann, wo ich niemanden störe, wo ich die Tiere nicht störe. Herrlich. Das tut echt gut, Leute. Mal ein bisschen Bewegung, ein bisschen frische Luft. Einfach mal rausgehen. So, und einfach mal einen warmen Tee trinken.
Herrlich, Leute, es ist so einfach. Einfach eine Birne, ein schöner warmer Früchtetee. Herrlich. Ist einfach so schön. Und das Beste ist, ich sitze hier gerade so und gucke durch die Gegend. Und gleich da drüben habe ich echt einen coolen Platz entdeckt. Richtig tolles Plateau hier mitten am Hang. Ich glaube, da baue ich nachher mein Shelter hin. Wenn ihr wüsstet, wie er aussieht, wie Schwein. Die Kamera ist vorhin umgefallen, voll in Dreck. Jetzt habe ich eine taktische Kamera, die sieht jetzt richtig used aus. Voll gut. Ah, geil. Und den warmen Tee, den finde ich auch super. Also Leute, ich muss sagen, ich bin begeistert. Diesen Kocher habe ich mir jetzt, ich glaube vor 2 Wochen auf dem Buschkrafttreffen in Hessen gekauft. Beim Severin. Weil ich den so urig fand, ja mit diesem Korken. Und dachte, hey, das ist voll das buschkraftige Teil. Passt auch total gut so ineinander. Und ich bin echt mega begeistert. Also mit diesem Standard Schweizer Sprit hier hat das Ding ruckzuck, weiß nicht, 5 Minuten hat es gekocht. Scheint mir sehr effizient zu sein, auch hier vor allem in dem Sturm. Es ist sehr windig. Das Feuer zieht ja so hoch am Becher entlang und dann hier oben raus. Also es geht entlang des ganzen Bechers. Das finde ich echt gut gemacht. Ja, einziges Minus, was mir auffällt, ist aus Aluminium für manch einen, aber mich stört es nicht. Ich koche eh nur Wasser da drin, das ist kein Problem. Solange man nichts Saures da drin kocht, ist das kein Ding. Ja, echt gut. Vor allem Baujahr 76. Sowas mag ich, das finde ich geil. Leider nur ziemlich selten anscheinend, hat der Severin gesagt. Aber ich glaube, der hatte noch 2, 3 Stück. Also ich verlinke euch mal einen Shop, falls es euch interessiert. Könnt ihr gerne mal anschreiben. Finde ich echt gut. Taugt. Der Tee taugt auch. Ah, herrlich. Das baut auf. So, jetzt baue ich mein Lager. Ich habe hier ein richtig uriges Plätzchen entdeckt, so richtig dschungelmäßig, mit so Schlingpflanzen. Das ist eigentlich echt ziemlich cool hier. Und da laufe ich jetzt mal hin. Machen wir dann, schauen wir, ob ich dann einen schönen Spot finde. Ich weiß noch gar nicht, ob ich heute ein Schrägdach brauche. Wenn dann aus Gemütlichkeitsgründen. Aber hammerurig hier, geil. Schaut euch das mal an. Da hinten, das kann es werden. Da laufe ich jetzt mal hin. Das ist ja mal mega. Das ist irgendwie so ein alter, mittelalterlicher Weg oder sowas hier. Total genial. Perfekt zum Lagern, weil es halt optimal flach ist. Eben. Jetzt mal nur ein bisschen Holz für mein Hobo.
Da sind sie wieder. Schöne Kiefer habe ich gefunden. Abendessen. Das sind die einfachen Dinge im Leben. Der Geruch von Sellerie, Zwiebeln und einer Wurst, gemischt mit Fichtenrauch. Herrlich. Dazu habe ich noch ein alkoholfreies Gingerbier. Herrlich, so sehr starkes Ingweraroma. Aber ich habe ja die Butter oder das Öl vergessen. Ich habe jetzt ein bisschen mit Wasser abgelöscht. Aber dass das Gemüse ein bisschen durchziehen kann. Dass es weich kocht. Ja, funktioniert hervorragend. Kein Salz, kein Pfeffer. Einfach nur Nahrungsmittel. Als Appetizer gönne ich mir noch ein bisschen Schokolade. Schöne dunkle Herrenschokolade. Guck mal, wie dunkel die ist. Sehr lecker. Das ist so wunderbar. Das Abenteuer ist echt direkt vor der Haustür. Man muss es einfach nur tun. Gleich ist es soweit, Leute. Gleich ist es soweit. Draußen schmeckt auch alles nochmal umso besser, wobei das Essen ist natürlich schon fantastisch, was ich hier koche. Ganz einfach Suppengemüse, einen schönen Pilz, eine schöne Wurst, eine schöne herzhafte, wobei wer nicht möchte, der kann auch irgendwas anderes nehmen. Eine Zwiebel finde ich gut. Genau. Cashewkerne finde ich super, wenn man es vegetarisch machen möchte. Wasser rein. Wasser in Martin rein. Fein. Ja, die Flasche gefällt mir echt. Wir haben ein Bushcraft-Treffen gesehen, habe mich da richtig rein verliebt. Dachte, das ist so ein Ding, das habe ich noch nirgendwo gesehen. Einfach genial. Richtig bushcraftig. Fantastisch, Leute. Ich freue mich so drauf. Wisst ihr was? Nach dem Essen mache ich hier schön alles aus, alles schön sauber. Und dann mache ich so einen richtig schönen Nachtspaziergang. Oder Abendspaziergang. Es wird jetzt schon langsam dunkel. Man sieht es vielleicht auf der Kamera.
Und ich finde es eine ganz besondere Stimmung, kurz bevor es dunkel wird. Dann werden die Tiere so leise im Wald. Und ja, dann muss man so. Man achtet dann weniger mit den Augen auf den Wald, sondern auch ein bisschen mehr mit den Ohren. Und das wird dann so. Ja, so eine ganz spezielle Stimmung, finde ich. Und wenn man leise unterwegs ist und keine Taschenlampe dabei hat, macht es das nochmal besonderer. Das ist irgendwie so Teil von diesem Nachtwald. Ich freue mich schon drauf. So, ich glaube, jetzt esse ich. Herrlich. Guten. So einfaches Essen. Und so gut. Das Licht ist fast weg. Ich esse jetzt noch ein Stück Herrenschokolade. Und dann packe ich zusammen. Und dann laufe ich noch so circa 4 Kilometer durch den Wald und es wird immer dunkler werden. Ich freue mich schon richtig drauf. Das Licht wird immer schlechter, deswegen verabschiede ich mich leider hier schon an der Stelle von euch. Ich kann die Stimmung auch nicht so rüberbringen, wenn man nachts durch den Wald läuft. Einfach mal selber ausprobieren. Ich freue mich wie immer riesig über Kommentare von euch, über einen Daumen hoch, gerne auch über ein Abo, wenn es euch gefallen hat. Und ich wünsche euch eine schöne Woche und bis zum nächsten Video. Ciao, ciao. Und geht einfach raus. Einfach machen. Tür auf. Bumm, Natur. Herrlich. Muss ich auch öfter machen. Ich finde es cool mit den YouTube-Videos. Dadurch, dass ich euch diese Leidenschaft rüberbringen möchte, gehe ich auch öfter wieder raus. Das finde ich gut. Auch mal so unter der Woche oder mal am Wochenende für ein paar Stunden. Danke euch hierfür. So, jetzt aber. Macht's gut. Ciao, ciao. So, meine Lieben, ich bin jetzt hier in der Lichtung. Und ja, ich weiß nicht, ob man es noch sieht oder erkennt. Ich gehe jetzt hier auf jeden Fall in den Wald rein. Da hinter mir ist er. Und da laufe ich jetzt erstmal so 3 Kilometer. Ja, herrlich. Ich habe gerade schon Waldkauz gehört. Richtig cool. Also, in dem Sinne, Leute, macht's gut. Bis zum nächsten Video. Ciao, ciao. Fantastisch, was man denkt, was man sieht. Alles nur Einbildung. Gerade eben dachte ich, da steht jemand. Aber es war nur ein abgebrochener Fichtenast. Das ist ganz besonders diese Stille. Ganz allein im Wald. Ah, herrlich.